Was ist der Unterschied zwischen einem Kosten- und Finanzierungsplan und einer Kostenvorschau? Bevor ihr mit eurem Kulturprojekt beginnt, solltet ihr einen Kostenfinanzierungsplan erstellen, und zwar mit allen am Projekt Beteiligten. Dafür schreibt ihr alle wahrscheinlichen Ausgaben auf und ihr schreibt alle wahrscheinlichen oder erhofften Einnahmen auf. Die Ausgaben kategorisiert ihr und nehmt sie in einzelnen Gruppen zusammen, und dasselbe macht ihr mit den Einnahmen. Dafür gibt es keine allgemeingültigen Regeln, ihr solltet aber darauf achten, dass der Kostenfinanzierungsplan für euer Projekt Sinn macht und er für euch und eure Mitarbeiterinnen verständlich ist. Ihr könntet zum Beispiel die Honorare zusammenfassen, die Reisekosten zusammenfassen und so weiter und so fort. Diesen Kostenfinanzierungsplan solltet ihr erstellen, bevor das Projekt beginnt. Wenn das Projekt beginnt, friert ihr diesen Kostenfinanzierungsplan ein. Und dann arbeitet ihr mit einer Vorschau. Konkret würde das heißen, wenn ihr euren Kostenfinanzierungsplan in einer Tabellenkalkulation wie zum Beispiel Excel erstellt, dass der Kostenfinanzierungsplan in einer Spalte steht und ihr diese Spalte komplett kopiert in eine Vorschau. Damit wisst ihr, wie viel haben wir am Anfang für die einzelnen Ausgaben geplant, für die einzelnen Einnahmen geplant, wie sieht unser Projekt zu Beginn wie sieht unser Budget zu Beginn des Projektes aus. Und gleichzeitig habt ihr eine Vorschau, und in dieser Vorschau aktualisiert ihr die Zahlen mit den neuesten Informationen, die ihr bekommen habt. Wenn ihr also zum Beispiel wisst, dass die Reisen, die ihr ursprünglich auf 5.000 € geschätzt habt, wenn ihr sie bucht, bei 4.000 € auskommen, dann aktualisiert ihr das nicht im Kostenfinanzierungsplan, sondern in der Vorschau. Dasselbe gilt bei den Einnahmen, wenn ihr zum Beispiel einen Zuschussbescheid bekommt. Der Vorteil von diesem System ist, dass ihr einerseits immer genau wisst, wo bin ich zu Beginn des Projektes gestartet mit meiner finanziellen Übersicht und wo stehe ich heute und wie wird sich mein Projekt finanziell in den nächsten Wochen entwickeln.